Willkommen im Autohändler-Alltag. Vom Benzer bis BMW. Willkommen im Autohändler-Alltag. Audi Cabriolet. Willkommen im Autohändler-Alltag. Alles was du willst. Willkommen im Autohändler-Alltag. Komm zu dir. Ja, guck mal, das muss auch hinter so eine Schraube hier, das macht ja Sinn. Da ist so eine Öse, so eine Metallöse. Denkst du, dass es so geplant ist? Nee, das ist doch hier mit einem kleinen Widerhaken-Schniffi hier. Warte mal, hier steht doch was dran. Racebow Insert Tab hier. Maschinentab muss hier rein. Ich weiß, also um ehrlich zu sein, bezweifle ich, dass wir das jetzt so Sehe ich jetzt auch richtig haben. Aber jetzt hier eine übelste Energie reinstecken, nur für ein Foto. Können wir das nicht einfach jetzt mal so überstülpen und gut? Zurzeit merkst du schon, durch die Hitze ist auch die Nachfrage zurückgegangen. Ne? Also wir merken es auf jeden Fall. Fußball-EM, Woche heiß, geiles Wetter, kann ich auch verstehen. Ich würde auch lieber am Schwimmbad irgendwie meinen Nachmittag verbringen, als hier irgendwie auf der Arbeit rumzurennen. Ne? Guten Tag erstmal alle zusammen. Genau, es fängt halt einfach so an. Fängt einfach so immer eins an, scheiß da drauf. Completely wild. Die wissen da alle, was los ist. Ne? Pass mal auf, X-Pipe, ne, ist raus. Haben wir jetzt gegen einen serienmäßigen Mittelschalldämpfer ersetzt, wie man sehen kann. Ne? Du hast einmal ein Trompetenstück, Na? sag ich mal, Na? mit dieser Runden und einmal Na? einfach gerade überlappt. Na? Das müssen zwei verschiedene sein. Das Warum? ist original. Was? Ja, weil das steckst du auf ein Gegenstück drauf. Und Ja, hier schon ist klar. einfach ein Rohr und fertig. Deswegen brauchst du zwei verschiedene Schellen. Deswegen sieht das Fleisch ein bisschen russisch aus. So, okay. Dann hatten wir noch einen Verlust Kühlwasser. Zufallsbefund. Da haben wir jetzt was gemacht, John? Einen Schlauch getauscht. Diesen Schlauch getauscht. Und zwar ist das Schlauchkühler oben zu Thermostat. Der ist auch in dem Fahrzeug so verbaut, mit Entlüftung zum Ausgleichsbehälter. Genau. Und da war Hier- die Pressung aufgegangen, ne? Hier hat mal jemand wahrscheinlich beim Thermostat tauschen da hin und her und der Schmotter, den man hier sieht, der setzt sich dann an den Ring. Der Ring wird mit der Zeit auch härter durch die Hitze natürlich. Und das hat halt. Und dann kriegst du das raus und dann hast du hier Drückt überall sich dann dieses raus. blaue Schmottergelumpe dran. Genau. Da haben wir hier ein neues Gelenk eingebaut hier, ne? Genau. Einen neuen. Querlenker mit Traggelenk. Ich denke, der Kollege TÜV wird sich darüber freuen. Ansonsten war ja soweit erstmal fit. Wir machen das bitte nochmal sauber, damit wir auch sehen, ob noch mehr. Mit dem Kerscher, da geht's am besten. Okay, dann werden wir dann das Ding jetzt gleich stoppen und mal gucken, wie es klingt. Jawohl. Ja, geschweißt ist jetzt. Extra neues Schweißgerät besucht hier, damit wir auch vernünftig arbeiten können. Weil so viel zu schweißen haben wir sonst üblicherweise eigentlich nicht. Gut, lassen wir mal ab die Bude und dann geht's los. Ich hoffe nur. Ja, deutlich leiser, ne? Hoffen wir mal, dass das Ganze jetzt auch zur Zufriedenheit des TÜV-Prüfingenieurs funktioniert. Also wir müssen irgendwie bis 13 Uhr dort sein, es ist um 12 Uhr. Es ist eine Viertelstunde von hier ungefähr oder 20 Minuten zu fahren maximal. Und 1,5 Stunden Zeit mitbringen und wann wir drankommen, weiß keiner. Warte mal ganz kurz, oder? Hier ist eine Delle drin nach außen, aber da lag mal was. Ja, warte ganz kurz. Wir waren jetzt bestimmt 20 Minuten da draußen. Kommst hier rein, ist nicht bloß ein Mitarbeiter beschäftigt, nicht nur 2 Mitarbeiter, sondern 3. Und der erste sieht dich, wie du reinkommst und sagt direkt zu dir, wir haben es gleich geschafft. Die wissen ganz genau, was los ist. Und wenn du keinen Bock mehr hast, sind noch kleine Schaufel dran, dann kannst du begraben. Weißt du, was ich meine? Geh mal her. Wir müssen jetzt kein Picasso draus machen, wir lassen das jetzt so, wie es ist. Klemmen jetzt die verfickten Scheiben da rein, machen ein Foto und sind fertig. Also eine Sache ist, glaube ich, relativ safe, wenn du mit dem Ding bei geöffnetem Faltverdeck in den Regen kommst, spontan in den Ja, Platzregen oder so? Ich meinen Regenschirm aufspannen und gut. Da kommst du wahrscheinlich besser, du ziehst einfach deine Klamotten raus und legst sie ins Handschuhfach und bist fertig. Von drinnen. Von drinnen. Geiler Kunde. Das ist ja mal geil. Von drinnen. Damit es auf jeden Fall nicht schnell geht.
Was ist denn jetzt passiert? Was ist denn nur los? Mäusel eingehauen. Meine Laune ist heute not the very best. Ich würde es not overtreiben. Hallo! Es klingt ja eigentlich besser als vorher. Würde ich jetzt mal sagen wollen. Ja. Vom Sound her ist es jetzt besser als vorher. Mal vorher war es echt aufdringlich. Ja, würde mich auch nerven, wenn ich damit jeden Tag. Aber so klingt es cool, dumpf so, ne? Aber ich habe meine Zweifel, ob das reicht. Ich denke schon. Ich habe meine Zweifel, wollen wir mal sehen. So, also wir können uns jetzt auf Deutsch gesagt hier dünne machen erstmal schnell. Genau. Was cool war, vor uns war jemand da, ne? Der hat einen Zweiten vorbeigebracht, 993, Ach, das war er, okay. Turbo-Nachbauräder Hm. von RH, richtig geil. Hat er uns für einen absolut coolen Kurs überlassen, das hat mich riesig gefreut. Weil ich einfach mal Bock habe auf was ein anderes Rad. Irgendwie auf dem 964, habe ich einfach mal Bock. Werde ich mal ein paar Pneus aufziehen, die werden wir ein bisschen aufarbeiten. Ich werde mal gucken, Rundlauf prüfen, dann werden wir die mal draufkrachen, mal klotzen, wie die aussehen. Und der hatte auch einen sehr, sehr schönen 934S. Übel geil, ne? Auch eine Übelst schöne geil. Farbe. Geile Farbe, violett, mega geiles Auto, wirklich toll. Viele Grüße nochmal an der Stelle, vielen Dank, echt mega. Und wir beide werden jetzt irgendwie gucken, dass wir jetzt den Wrangler ein bisschen uns zu Gemüte führen. Ja. Also was ich ja vom Fahren her jetzt schon sagen kann, das fährt so richtig beschissen. Echt? Es fährt genauso, wie es aussieht. Na gut, mit den Reifen Also, und so. nee, es fährt nie so, wie es aussieht. Du denkst ja so, ja, so Offroad-Feeling und so. Und schwammig, würde ich sagen. Das schwammig ist es gar nicht das Thema. Es ist hoppelig wie solche, Hm. weil der auch höher gelegt ist. Aber was man sagen muss, ne, es macht halt übelst Bock. Das bockt total, das Ding. Wie das auch aussieht, wie das raussticht an der Ampel, Das ist wenn so du da stehst. geil, wie du hier drin sitzt. Also das kann beschissen fahren, wie es auch die Lenkung. Klar kann man es nicht miteinander vergleichen, aber wenn du hier aus dem 964 einsteigst und sollst dann hier lenken, kriegst du eine Krise. Du kriegst Angst, die ersten 20 Meter denkst du, Alter, was ist denn das? Hat er eine Servo? No, Servo hat er, Okay. und die ist so leichtgängig, dass das Lenkverhalten übelst indirekt ist. Und guck mal hier, alleine das schon. Ja, ja, ja. Guck mal, ne? Typisch. Und übrigens, ich habe mal gemessen, genau, hier ist ein Lenkungsdämpfer drin. Und der soll ja eigentlich schon Ach ja, das Abhilfe Ding. verschaffen. Ne? Ist ohne anderes Fahrwerk drin, ein geändertes. Das Ding ist ein Lenkungsdämpfer. Das heißt, der macht. Dass es quasi nicht ganz so schwammig ist. Ne? Okay. Und jetzt müssen wir mal gucken, die Schmiernippel und so weiter, ob das alles Tutti Frutti ist. Aber wie geil offen das alles ist, ne? Also, Guck mal die Koppelstangen an hier, Alter. Was ist denn das? Das ist ja mal geil, da kannst du noch was dran bauen irgendwie. Mega. Also sensationell eigentlich. Und der hängt am Gas. Das Auto wirst du jetzt komplett falsch einschätzen, das kann ich jetzt schon sagen. okay. Ne? Und ich meine, das hier ist eine Höherlegung einfach nur. Genau. Ach, das Zwischenstück oder Ja, was? das Zwischenstück, das ist eine Höherlegung hier. Also Geil. wie viele Zentimeter das sind hier, aber das sind bestimmt 3 Zoll oder so, wahrscheinlich. Ist das ein 6 oder 4 Liter? Reihe 6,4 Liter. Das ist Geil. quasi was, glaube ich, für den europäischen Markt war. Ich glaube so, den gab es auch aus V8, hätte ich gedacht. Der hat auch einen anderen Auspuff dran, würde ich sagen. Ist auch relativ laut. Machen wir mal lieber eine Geräuschmessung. Und, aber lenk mal. Typisch halt, ne? Kannst du hier, obwohl der riesige Räder hat, Okay, ja. kannst du entspannt lenken. Das ist der Wahnsinn. Das ist cool, oder? Alter, auch mit dem Sound. Ja. Damit zum See fahren ist bestimmt das Geilste, was geht. Das Geilste, was geht. Ja. Und dann abends schön mit einem fetten Sonnenbrand auf der Haut, schön im Schatten in der Abendsonne zurückcruisen. Ist doch cool, oder? Ja. Krass. Die Geräuschkulisse. Ist geil, ne? Auch geil, wie die Gänge reingehen, muss ich wirklich sagen. Also sehr erstaunlich. Es lässt sich leicht kuppeln, es lenkt sich leicht, die Gänge gehen geil rein und raus. Es macht wirklich Spaß, damit zu fahren. Es ist zwar hoppelig und relativ laut, ne? Aber es macht übelst Bock. Das passt sehr gut zusammen. Wie es klingt, wie es aussieht. Ja, so. genau so ist richtig. So Ja. ist perfekt. Ja. Und das ist echt cool. Wir haben einen Interessenten schon dafür und der wollte halt wissen, ob Nachlackierungen dran sind, ob es Originalfarbe ist. Also es ist die Originalfarbe und krasserweise ist keine Nachlackierung dran. Okay. Ja. Der hat zwar so diverse Macken, Dellen und Beulen und Kratzer, ne? Mhm. Aber es ist keine Nachlackierung dran. Der hat wieder ein paar Kampfspuren, wie du sagst. Ne? Ja, hat Kampfspuren halt, ne? Aber- die sind für einen Wrangler meiner Meinung nach verhältnismäßig wenig. Ja, und ein Wrangler braucht sowas auch ein bisschen, ne? Und es geht auch alles an dem Ding. Ich hab gerade mal so rum, gut, viel ist es ja nicht. Du hast ja bloß eine Lüftung und ein bisschen eine Beleuchtung, wenn wir einen Döner fressen oder so, oder? Wo würde ich jetzt nicht Nein sagen. Also, das ist schon. Wisst ihr was? Ich sage ganz ehrlich, ich habe früher nie verstanden, was man mit so einer Scheiße will, ne? Als Auto. Ja. Jetzt weiß ich's. Ehrlich, Wie geil das aussieht, ne? das ist einfach geil. Also, ich fühle das mal komplett. Wirklich. Das ist so schweinegeil. Ich finde, die Feier ja auch
Die müssen wir mal aufarbeiten. Hier fliegt halt, ich glaube, das ist nur lackiert. Ja, Das ist oder? nur Lack. Das ist halt der Burner hier Der einfach. Burner, die Schaufel ist geil, falls du dich festfährst. Aber schon cool, ne? Also das ganze Gelumper hier ist dann quasi nie original. Das hat er ja alles nachgerüstet, ne? Fast geil. Und dann hat er ja auch irgendeine die Lederausstattung hier, den Das ist ein Überzug. Lederüberzug, Ja. ne? Ist schon cool. Ja, eigentlich ist der grau, glaube ich, ne? Oder? Ja. Aber kommt gut, also es passt genau, also ich würde es auch so lassen. Ich würde da nichts dran ändern. Passt perfekt so mit der Farbe. Mega. Schweinegeil. Vor allem das liebe ich ja, ne? Ja, guck mal. Das ist schon fast ein bisschen rennsportmäßig hier alles, ne? Ja. Halt So so cool. simpel, ne? Und so. Ja. Ja gut, die Ursprünge waren ja hier der Willis Jeep und der war ja eigentlich für das US-Militär im Zweiten Weltkrieg gedacht, ne? Mit einem einfachen Konzept. Irgendwie musste das Ding, weiß ich gar nicht, 50 Meilen schnell sein und irgendwie 4 Leute transportieren können und überall langkommen. Das waren so die Anforderungen. Und musste in rauen Mengen produzierbar sein in kurzer Zeit. Deswegen ist das ja alles auch eine sehr simple Technik. Auch hier immer noch, ne? Und ja, was hat er denn so für Blessoren, würde ich jetzt mal sagen. Gut, ich meine, das Auto ist halt, ja, wir müssen noch mal nachgucken, ich glaube 91, ne? Kann sein. Und wenn du das mal hier so reinziehst, was hat man denn gesehen, was scheiße aussah? So ein bisschen hier, ne? Guck mal hier. Ich weiß nicht, was hier gemacht wurde. Na, und deine Beule da oben halt, Die aber. Beule halt hier oben, ne? Auf dem, Na. also es ist keine Delle, sondern die Beule, die kommt nach außen. Ja, dann hast du halt überall, das ist aber glaube ich fast schon normal. Beim Wrangler, ne? Diese Dichtungszeug hier, ne? Ja, und halt theoretisch, wenn man so weit gehen will, hat man hier hinten irgendwie so nachgepinselt halt an den Scharnieren. Ne? Aber besser als Scharnieren, Rost, ja. ne? Genau, und hier unten, da wird er mal ein bisschen ausgebessert hier. Und hier aber auch. Aber lieber so als zusammengerostet. Ja, genau, richtig. Aber ansonsten, cool. Los, wir gehen mal einen Döner besorgen. Das kannst du, also du musst entscheiden in der Größe, Gesundheit oder irgendwie Geld verdienen. Da ist mir meine Gesundheit aber erstmal wirklich wichtiger. Weil du wirst hier wahnsinnig. Wir gehen mit dem Auto zum TÜV-Verein, Prüfverein und übergeben den Fahrzeugschein, den Zettel von einem anderen Prüfverein oder beziehungsweise von der Polizei, wo drauf steht, Stilllegung, das ist nicht in Ordnung. Also sprich ein Tragführungsgelenk und Abgasanlage zu laut. Was machen die? Der Julian sagt noch, zur Erlangung der Betriebserlaubnis zur Wiederinbetriebnahme bitte. Wir stellen das da ab. 1,5 Stunden später können wir das Auto wieder abholen. Wir nehmen dieses Auto wieder mit. Und was stellt sich heraus, was nur gemacht wurde? Eine dB-Messung. Ist natürlich auch ein bisschen meine Schuld, aber ich wusste ja nicht, wo der Unterschied ist halt. Die gibt mir den Wisch mit diesem Zettel, mit dem schwarz-weißen kopierten und sagt, dass halt fertig ist. Ja, und wo ist da jetzt der Nachweis dann? Ja, ich dachte halt, dass die Geräuschmessung, darum ging es ja, dass das halt reicht, um den wieder in Betrieb Ja, zu und nehmen. hat die hier irgendeinen Zettel mitgegeben, wo drauf steht, dass es jetzt in Ordnung ist? Naja, halt diesen, ja, so ein Gutachtenblatt-Ding. Wollte die 79 draufstehen mit dem Stempel. Ja, also das Auto hat jetzt 79 dB. Ja. Ich finde, es klingt auch sehr, sehr gut. Die Werkstatt, unsere Werkstatt, hat das Tragführungsgelenk rechts gewechselt, weil das ausgeschlagen war vom Prüfen her und eine Koppelstange rechts. Weißt du, was die aufgeschrieben haben? Links. Weißt du, was wir jetzt noch machen? Nee, ich will nicht mehr drüber nachdenken. Ich will einfach wirklich auch nicht mehr. Das mit den 5 Jahren kann er vergessen, ich hole dieses Jahr noch auf. Ja. So schön, ne? Klingt amtlich, ne? Also so klingt es seriös. Und ich denke, wir haben den Look erhalten. Das war ja ganz wichtig. Das war auch den Kunden äußerst wichtig. Sieht genauso aus, ne? Der war ja schon richtig auf Prass. Wegen dem Look, ne? Wenn er den Look nie hat und so. Und dann gibt's Ärger und bla bla bla. Ja, kann ich auch nicht ändern. Ja, wir haben es versucht. Wir haben es Gott sei Dank hingekriegt. Und jetzt fahren wir aber nochmal da zur Prüforganisation, um das abnehmen zu lassen. Du kriegst den Zettel, ne? Hast den nie gelesen, nehme ich mal an. Ja, der hat mir Weil ich muss dazu sagen, ich habe den Julian abgesetzt, ich musste zum nächsten Termin. Ja. Nee, der hat mir Zu. das halt gezeigt mit den 79, mit seinem Stempel. Und da Aha. dachte ich halt, ja, dann passt ja, ne? Ich meine, ich wusste, dass der zu laut war, dass der 84 eingetragen hat. So drehst du im Kreis. Ich dachte halt wirklich, dass wenn man dieses Dokument dann vorlegt, dass man ihn dann wieder zulassen kann. Nee. So war mein. Natürlich nicht. Dass wir noch ein Tragführungsgelenk wechseln mussten, dies, das hier ist welches. Nicht wirklich. Das,
Ich war auf dem Wir Geräusch. waren 5 Minuten, eine halbe Stunde vorher unterm Auto drunter und haben da uns das Ja, gut, Traktionsgelenk ja, das angeguckt. Hast du passt. gefilmt, Ja, Alter? na klar, gut. Das ist das Interessante. Das ist bei allen Leuten gleich, bei allen. Das war dann alles gar nicht so und die wissen es dann nicht mehr alle. Nee. Diesmal filmen wir ja alles, das Ja. ist das Schöne daran. Na, ich war halt so auf dem Geräuschtrip, wegen Ich dB-Messen. auch. Ich kann nichts mehr hören. Ich habe bald einen Gehörstoff, wenn es so weitergeht. Ich weiß was? Heute ist wirklich ein Metzandi, ich gehe jetzt nach Hause, ich habe wirklich keinen Bock mehr. Ich bin jetzt weg. Guten Morgen. 3,4 Liter Boxer am Morgen vertreiben Kummer und Sorgen. Ich war Ja. beim Sven bei der Motormafia. Mhm. Da stand er zum Check. Und der sagte so, ich hol die Karre so ab, ne? Und sag so, und? Wie sieht's aus? Ah, sieht gar nicht gut aus, sagt er. Ich sag, komm, jetzt mal. Ja, er sagt, kommt er mit dem Zettel an und sagt so, hier, Anschlagpuffer Vorderachse defekt, Alterung, Reifen Hinterachse bald verschlissen, Domlager vorne rechts knackt, ölfeucht, aber ölfeucht. An der Abgasanlage rassen die Blende hinten links und ansonsten ist alles schön. Klima war halt zu befüllen, die geht jetzt wieder. Ja. Ja, komm mal mit. AG 417 geht los. Felge neu, Reifen neu. Also Felge nie neu, aber passende Felge. Passender neuer Reifen. Also Öl neu, Filter neu, Kerzen neu, BFK neu, Innenraumfilter, Polle Luft, eigentlich alles. Und wir zwei fahren jetzt mit dem Eimer mal schnell nach Zürich. Klatschen gleich Ultimate rein für 100.000 Euro. Gucken mal, ob wir den ein bisschen zum neuen Leben verhelfen können. Weil 250 PS, können wir mal einblenden kurz, das Video. War ja hier die Leistungsmessung vor einigen Monaten. Und wollen halt schauen, ob es was bringt, Ultimate zu tanken, frischen Service zu machen und dann eben zu sehen, steigt dadurch die Leistung wieder durch richtiges Fahren. Ne, also wirklich auch Langstrecke, Autobahn und ein bisschen Feuer. So, okay. Wie bereits angedroht, fahren wir jetzt nach Zürich. Das liegt in Sachsen-Anhalt, glaube ich. Das hat ungefähr so 150 Kilometer eine Strecke, grob, knapp. Ein bisschen was drüber. Also sind jetzt die ersten 300 Kilometer, die wir quasi mit unserem Feldversuch mit dem 996 ohne Power ewig letzter mal starten. Autos Baujahr 99. 22 Jahre alt, ich meine, der hat mal eine Volllackierung bekommen. Ne? Also die Kiste haben sie ja mal wirklich komplett in einem Porsche Grau umlackiert. Und da hat man, ist echt ernst gemeint, die Lackierung ist von der Qualität her. Der Lucky hat mal drüber geglotzt, der Holm. Und meinte, also das ist für eine Volllackierung echt sportlich gut geworden. Also vor allem für Spanien, ne? Muss Also, man auch ja. dazu sagen, ne? Ja, und die haben es echt ernst gemeint, die haben das Auto ziemlich weit auseinandergebaut gehabt. Ja. Aber für 6000 Grad heute. wenigstens geht die Klima. Die andere geht jetzt auch bei dem anderen. Ja. Die war einfach nur leer. Wir werden jetzt aber noch ein Klimagerät bestellen. Hast du zum selber machen oder was? Noch. Geil. Naja, es macht Sinn. Ne? Die Autos werden ja wieder tendenziell etwas älter. Ja. Und da hast du immer mal wieder einen, der eine leere oder eine halb babsche Klima hat. Da musst du dann halt mal einen Klimaservice machen. Ne? Hat aber auch so richtig ein Gerät dafür, oder was? Na klar. Krass, und ich dachte, man muss dieses Kühlmittel einfach auffüllen und gut ist. Geil. Ungefähr. Ungefähr so. Du kippst das rein und dann tust du mit dem Mund ein bisschen nachpusten mit dem Strohhalm und bist fertig. Okay. Nee, es muss richtig abgedrückt werden. Da kommt richtig mit Druck kommt das drauf. Ja. Wo kriegen wir ein Auto? Jawohl, S5. Oh, geil. Geile Farbe, ne? S5 Sportback, hast du gestern online gesetzt, als hätte er es gewusst, der Enrico. 1,81,9 Euro, bitteschön. Das ist schon ein bisschen wild, ne? Was mir aufgefallen ist, jetzt während der Fahrt, ich finde den Ladestrom, laut Anzeige, ein bisschen niedrig. Ja gut, jetzt geht's, jetzt liegt er so bei 13 Volt. Würde ich schätzen. Ein Stück über 12, naja. Kommt mir ein bisschen wenig vor. Da hier noch so ganz optimistisch, wir sind ja noch nie liegen geblieben. Dieser Kunde, sag's nicht so laut. Ja. Sonst ist es heute Premiere. Nee, man hofft es nicht. So, also wir haben jetzt Ultimate drin. Tanken wir auch wirklich, eigentlich optimalerweise, ist vielleicht noch 3 Liter drin. Ja. Schön leer. Wenn überhaupt. Ja. Also quasi immer restlos leer. Und jetzt fahren wir erstmal schön das Ding ein bisschen ein. 120, 130, easy peasy, 6. Gang, lassen wir ein bisschen rollen und dann so nach und nach steigere ich die Drehzahl und die Geschwindigkeit. Empfehle ich so jedem, wenn man das Auto nicht kennt, so erstmal zu Beginn. Nie auf die Autobahn in Flamme, wie manche unserer Probefahrt, Touristen hätte ich fast gesagt, schon wieder.
die dann ein fremdes Auto, was sie gar nicht kennen, was ihnen noch nicht mal gehört, dann irgendwie auf die Autobahn entführen und da erstmal alles geben. Jetzt fahren wir erstmal Richtung Zürich, sammeln hoffentlich unseren wunderbaren 218er CLS 350 Benzin ein und hoffen, dass das ein schönes Kfz ist. Bis dann. Tschö. Tschüss. Guck mal auf die andere gegenüberliegende Spur, Julian. Man kann meine Begeisterung, denke ich, sehen. Kunde. Das ist jetzt kein Quatsch. Wir sind gerade von der A4, Dreieck Nossen, auf die A14 hochgefahren, Richtung Magdeburg, Leipzig. Und ich sage jetzt mal ohne Scheiß, wir fahren jetzt seit 5 Minuten bei Tempo 140, 150 hier am Stauende vorbei. Und Alter, wir haben eigentlich noch normalerweise echt zu tun heute. Ja. Scheiße. Da siehst du aber, dass die irgendwie gefühlt schon alle unterwegs sind, ne? Von wegen Ferienbeginn irgendwie übernächste Woche oder so. Nee, die meisten, die keine Kinder haben oder keine Schulpflichtigen, die sind schon unterwegs. Aber so geht der Tag dann wieder rum, ne? Denkst du mal schnell hier 3-4 Stunden Auto abholen, werden aber schnell 6-7 Stunden. Mal abwarten. Müssen wir bestimmt dann irgendwo abfahren. Aber Porsche, muss ich sagen, so läuft sehr, sehr, sehr gut. Bis jetzt. Fahren wir zu 160. Hängt gut am Gas. Und haben auch neue Spulen übrigens drin, das hat ich ja schon gesagt. Ne? Also Ja. läuft super bis jetzt. Mal sehen, Rückzug werden wir vielleicht, wenn Platz ist, mal ein bisschen mehr Gas geben dann. Ne, dass wir so 150, 200 Kilometer erstmal ein bisschen den Kollegen dran gewöhnen. Dass wir ein bisschen höher drehen wollen. Auf längere Zeit. Ne? Es gab wirklich früher Motoren, vor allem in der Pagode, ne? Die 230er Motoren und so. Wenn du da irgendwie ewig lange Vollgas gefahren bist, kann es passieren, dass du dort auf der Autobahn, dass du da Motorschaden nach sich ziehst. Geil. Ja. Krass. Das war früher so, also da gab es oft Ärger dann mit den Motoren. Vielleicht lag so einfach an zu wenig Öl, schlechtes Öl, was weiß ich, ne? Aber Ja gut, das klassische auf der Autobahn verheizen halt, ne? auf der Autobahn verheizen, ja klar, die Karre steht nur dumm rum, ne? Ja. Fährt nur im Drehzahlbereich zwischen 850 und 3000 Umdrehungen. Und dann kommst du auf immer auf die Idee, jawohl, Dann trittst du dir voll in die Fresse. jetzt fahren wir mal schnell irgendwie nach Berlin und geben mal alles, was geht. Ja. So ungefähr. Mal schnell Freifahren, ne? Das verstehen ja viele so, wir fahren auf die Autobahn und machen direkt Feuer. Freifahren bedeutet für mich, wir fahren erstmal 100, 200, 250 Kilometer Piano und steigern uns langsam. Deswegen sage ich ja, also Freifahren ist nie eine Tankfüllung auf der Autobahn verblasen, sondern das sind für mich 2 bis 3 Tankfüllungen und 500, 600 Kilometer mindestens, wenn nicht eher Richtung 1000. Kann vielleicht sein, dass das Quatsch ist, aber Ja, ich denke, das ist schon der richtige Weg. du merkst das auch, dass die, wenn so ein Auto wirklich nur im Stadtbetrieb unterwegs ist, dass es die ersten paar 100 Kilometer nie wirklich will. Na, wenn du dann mal versuchst, zu beschleunigen, merkst du so richtig, so richtig ist er noch nie da. Das merkst du bei meinem eigenen Auto sogar. Ne? Und dann, wenn du das so langsam aufbaust, so dass du die Drehzahl so langsam steigen lässt und hältst, dass ich immer so um 500 Umdrehungen, so aller 50 Kilometer oder sowas, dann merkst du, dass es dann sauberer hoch beschleunigt, das Fahrzeug. Weißt du, ich meine? Ja, ja. Ja, ja. I know. I know. I know. Ich dachte gerade irgendwie an die Turbo, wo du gesagt hast, mit dem Korken im Arsch. Ja, das war auch so. Ja. Exakt. Da sind wir auch an Wörthersee gefahren, der Turbo, der 964. Auf Achse Lisa mit dem Cabrio und ich mit dem Turbo. Und hinzu halt normal gefahren, 120, 130, 140, 150. Ganz easy. Und rückzu dann die letzten 150, 200 Kilometer dann so ab. Auf der A72 war nichts los, hat man freie Bahn. Und dann halt mal fliegen lassen, die Kuh. Und da ist die Lisa mit dem Cabrio easy an mir vorbeigefahren. Ich dachte, Mensch, ich habe theoretisch ja 70 PS mehr, das kann ja nicht sein, dass sie jetzt hier wegfährt. Ne? Du möchtest ja wenigstens gleich aufbleiben. Und dann wirklich so die letzten 100 Kilometer wirklich dann auf Feuer richtig gemacht und dann wirklich mal ausdrehen lassen, die Bude. Ne? Und da hast du richtig gemerkt, so vierter Gang, irgendwie bei 5500 Umdrehungen oder irgend sowas, macht richtig flupp. Hast du richtig gemerkt? So, als würde er gegen die Wand fahren so. Und dann ging es wie als wäre das Tor aufgegangen. Geil. Und dann bin ich an der Lisa easy vorbei. Das ist krass, ne? Wie das halt so ist einfach, ne? Wild. Was war? Da habe ich echt gedacht, hey, was war denn jetzt los? Da habe ich erst mal Rückspiegel geguckt, habe ich irgendwas verloren? Der Cut rausgeflogen oder was? Weißt du, ich meine? Ja, ist ja. Wenn hier irgendeiner, das ist ja typisch, wer ein altes Auto fährt, so wie ich, ne? Ja. Und das hupt oder winkt irgendeiner, denke ich mir gleich, warte mal, brennt irgendwo, qualmt's? Habe ich was verloren? Ja, wirklich, das ist das, was ich immer denke. Ja. Guck schnell, brenn ich? Ja, ja. Kenn ich.
Und mittlerweile schreiben dann die Leute, das ist auch verrückt, dass sie mich erkannt haben halt oder das Auto. Ja. Und manche hat ja letztens geschrieben, dass man halt aufpassen muss wegen Hatern und so, dass man nicht so viel zeigt und so. Ja. Ich sage, naja, wenn man davor jetzt irgendwie Respekt hat oder sagt, okay, ich habe halt Angst davor oder so, dann sollte man gleich das ganze öffentliche Thema lassen. Ich habe ja zum Beispiel, was ja auch Leute gefragt haben, wie das ist, ob man jetzt YouTube da irgendwie... Achso, du lässt mich raus. Achso, das ist aber nett. Dankeschön. Dass Leute wissen wollten, ob YouTube denn schon was bringt so. Also jetzt nicht spürbar. Ne? Also kannst du nicht sagen, dadurch haben wir jetzt diesen Monat 5 Autos mehr verkauft. Ja. Das ist nie wie so ein Kumpel von mir hat eine Kfz-Werkstatt, macht auch YouTube. Ne? Und bei denen ist was ganz anderes. Der kann sich vor Arbeit kaum retten, so gefühlt. Ne? Ja. Also bei dem läuft richtig brutal dadurch. Ja. Also Autohandel und YouTube, ob das jetzt zwingend was bringt, das muss jeder für sich selber entscheiden. Sag mal, viele sagen ja dann aus marketingstrategischen Gesichtspunkten heraus, ist es interessant, ja, wobei du eben auch gucken musst, du kannst dir auch schnell selber schaden. Ja. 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 Und Hatten wir letztens das Gespräch hier mit dem Anwalt, genau. der so überzeugt davon war, dass das eher schlecht ist. Genau, der war sehr überzeugt davon, dass es eher schlecht ist, alles zu zeigen. Ja. Der ist aber eben Oldschooler, ne? Der hat mit YouTube nichts am Hut. Das ist eine andere Generation einfach. Andere Generation, stimmt. Gestern hatte ich auch einen ehemaligen Geschäftspartner am Telefon, der ja auch hin und wieder die Videos guckt. Und er sagte eben, oh, naja, in deinem Video sagst du eben genau das, so wie wir beide gerade miteinander reden. Ja. Und so bist du ja auch. Der kennt mich ja auch schon viele Jahre oder etliche Jahre jetzt. Und das sagt halt, das finden halt die Leute, die feiern das. Das war ja nie unbedingt das Ziel, jetzt irgendwie marketingtechnisch da irgendwas zu machen. Weil ich sag dir ganz ehrlich, ist nie nötig gewesen. Ja. Wir haben ja vorher Autos verkauft, schon jahrelang. Ohne YouTube, ja. Ohne ja. YouTube. Ja. Ne? Und tun es ja hinterher quasi oder währenddessen ja genauso. Aber du kannst es nicht sagen, dass es dadurch signifikant ansteigt. Ja, wir haben den C-Klasse verkauft wegen YouTube, ne? C300 oder was? Nee, nicht 300, sondern diese weißes T-Modell. Ja, ein paar Autos sind schon. Also zum Beispiel der Range Rover, den der Rico gekauft hat, Ja, auch zum Bleistift. Dann halt- vielleicht noch so ein bisschen den Ford Ranger, den blauen. Ne? Und E63 kam ja auch deswegen. E63 ging auch darüber, also ein bisschen schon. Ja. Aber du kannst jetzt das aus einem ganzen Monat, weißt du, wie ich meine? Oder aus anderthalb Monaten. Nee, natürlich ne? nicht. Nee. Und das ist nie wie in der Werkstatt, wo dann irgendwie, keine Ahnung, ja, du machst halt irgendwie ein Video zu einer Reparatur von einem Motor, hast 10.000 Abonnenten und hast im Zweifel, keine Ahnung, nach 2 Wochen 3 Motorschäden mit dem Problem da, die du reparieren darfst. Ja, na klar. Ne? So ist es bei uns nie. Also wir machen jetzt nie ein Video zu einem Auto und dann haben wir irgendwie 20 Interessenten dafür, die es haben wollen. Ja. Na, da hast du mal 1 oder 2, die dann sagen, jawohl, das hätte ich gern so, weißt du, das suche ich halt. Was wahrscheinlich eher funktionieren würde, denke ich, ist so, wenn jetzt jemand sagt, Mensch, kannst du mir dir ein Auto suchen? Ja, da kommen auch relativ viele Anfragen, Anführungszeichen rein, aber es ist zeitlich halt einfach nicht drin. Das ist nie machbar. Ne? Und du musst das halt alles ein bisschen, du willst ja nie eine Anfrage annehmen und du musst dich ja damit auseinandersetzen. Na klar. Du musst ja dann mit dem Kunden besprechen, so pass mal auf, lass uns mal abklopfen. Geht das überhaupt, was du dir vorstellst? Mhm. Was gibt es dafür überhaupt fürs Geld? Macht das Sinn? Passt das Auto eigentlich zu dir? Ja. Ist es auch das, was du eigentlich willst? Oder ist es gerade nur auf Deutsch gesagt, eine verrückte Idee? Ja, weil ich Ja. lese es relativ oft entweder über die Homepage oder über Instagram halt. Ja. Und mir tut es dann schon immer ein bisschen leid, wenn man da halt nicht wirklich drauf eingehen kann. Aber bräuchte es halt mindestens eine Stunde pro Anfrage, Reicht nicht. um das erstmal. Zu analysieren. Ja, Du musst den ans Telefon kriegen, ja. dann musst du mit dem darüber reden, dann musst du rausfinden, was will er eigentlich wirklich. Ist es auch das, was Ja. zu ihm passt? Und will er das auch wirklich? Ne? Ist Genau, ernsthaft halt, ne? genau. Ja. Und weiß ja auch, was er dann im Zweifel auch kauft, weil es sind ja manchmal verrückte Sachen dabei. Ja. Ja? Weiß er auch, was er da kauft. Weil ich habe keinen Bock, ja, irgendwie so ein Auto, auf Deutsch gesagt, für jemanden ranzuholen. Der fährt dann mit einer Woche draußen rum und dann erzählt er, dass das alles scheiße war. Ja. Da ich irgendwie, weißt du, wie ich bin? Ja. Das will ich auf jeden Fall vermeiden. Es ist auch eine Budgetfrage. Viele Sachen, die klopfst du ab, das passt einfach nicht, es geht nicht. Da muss derjenige sich selber irgendwo in die Karre ziehen, von privat, ohne Gewährleistung, ohne Garantie, ohne alles. Ja. Na, dann kriegst du das vielleicht fürs Budget hin, aber wir als Händler, das ist auch das Nächste, wir müssen ja einen Ertrag erzielen und der muss so sein, dass man die Kosten deckt und darüber hinaus einen Gewinn erzielt, weil sonst wird es sinnlos. Ja. Und genauso ist es auch bei Fahrzeugankäufen. Wir kriegen ja viele Angebote, was viele ist auch übertrieben, aber wir kriegen
mittlerweile jetzt schon so die ein oder andere Anfrage, ob wir das Auto kaufen wollen. Ja. Und ja, Leute, versteht es nicht falsch, das ist ganz lieb und wir freuen uns auch wirklich darüber. Ne? Es ist kein Quatsch, weil auch coole Sachen teilweise dabei sind, wo du sonst vielleicht nie rankommst. Aber wir sind halt auch Händler, kalkulieren normal wie alle anderen auch. Wir kochen mit demselben Wasser wie alle anderen Händler auch. Wir werden wahrscheinlich nur manche Sachen etwas anders als manche. Da hat ja jeder seine eigene Herangehensweise. Na? Es gibt Händler, die sagen zu so einem Auto, so ein Auto würde ich nie kaufen, das würde ich vielleicht 10.000 Euro ausgeben. Wegen Folgekosten, kaputt hier, da, dort, bla bla bla. Na? Der Enrico würde sagen, für so ein Auto würde ich wahrscheinlich locker über 20 ausgeben. Naja, ist so. Glaub mir, die Erfahrung habe ich gemacht. Ich hatte früher bei Auto 1 einen Partnermanager, der Oliver, viele Grüße an der Stelle. Und mit dem habe ich jahrelang gearbeitet, jahrelang telefoniert, Stunden am Tag, Stunden in Telefonkonferenzen gegangen, Autos besprochen, gekauft, verhandelt, gemacht, getan. Und da war es halt so, dass der immer gesagt hat, wenn er mein Auto vorgeschlagen hat zum Beispiel, ich gesagt habe, kannst du so und so sehen, da sagt er, Mensch, das ist so interessant. Hab Händler von dort, aus Norden, aus Süden, aus Osten, aus Westen, jeder wartet es anders ein. Ja, krass, ne? Also es ist wirklich so. Aber das sieht man ja auch an den in den Börsen gekauften Autos, da sind ja manchmal welche dabei, wo ich mir denke, ein anderer Händler hätte das niemals gekauft, das Ding. Niemals. Also du bist da schon manchmal crazy. Wie meinst du das? Naja, zum Beispiel den Wrangler. Da sind bestimmt viele drüber weggescrollt und dachten sich, nee, das stelle ich mir nicht hin. Denke ich. Das kann schon sein. Du dachtest halt, geil, nehme ich. Das kann schon sein, ne? Ja, na klar. Jetzt mal ohne Mist, ne? Natürlich, und das kann schon jeden Händler ja nur nachvollziehen, ist es einfacher, vom Kopfschmerz her, ein Auto zu kaufen, was 2 Jahre alt ist und vielleicht 40.000 Kilometer drauf hat. Die Wahrscheinlichkeit, dass der kaputt geht, die liegt bei, vielleicht bei 5%, 10%. Und wenn, dann ist es ja... Und dann hast du halt eine Gebrauchtwagengarantie. Genau, ja. Und die trägt halt im Regelfall, wenn es keinen Ausschluss drin gibt, 100%. So ein Auto wie wir jetzt hier gerade fahren, oder so ein Wrangler, oder ein Jaguar, oder was auch immer, whatever. Renault 5 GT Turbo, was noch kommt. Oh, auch geil. Ja, das sind halt Autos, ja, die bringen halt Arbeit mit sich. Na, die können nur anstrengend sein. Sehe G270 CDI. Ja. Oder E500 Kühlwasserverlust. Da ist dann auch die Chance, dass nach hinten losgeht, höher einfach. Ne? Dass man sich verkalkuliert oder dass irgendwas Unerwartetes kommt. Ne? Das Risiko ist größer. Ja. Deswegen musst du da auch mit anderen Margen im Zweifel arbeiten. Da kannst du nie eine Standardmarge fahren, weiß ich sag's mal pauschal, 2.000, 3.000 Euro oder sowas. Ne? Brutto. Ne? Ja. Wie vielleicht bei so einem 2019er A4. Ne? Da hast du vielleicht 2 Mille oder sowas. Ja. Brutto. Das hört sich jetzt viel an. Aber zieh mal die ganzen Kosten ab. Ja, da bleibt ja nicht so viel hängen. Ne? Da bleiben vielleicht am Auto 700, 800 netto. Ja. An einem Auto, wo du Kapitalaufwand reingeschoben hast von, 25, 28.000, die du bindest. So krass. Ja? Und das hat letztens so einer geschrieben, dass seit Einführung der quasi Sachmangelhaftung 2001 der Autohandel als solches einen sehr, in Anbetracht der Tatsache des Kapitaldienstes, den du hast, also sprich an Millionen, die du im Zweifel bindest, im Jahr bewegst, anhand der Haftung, die du hast, ins Verhältnis zu der relativ geringen Marge mittlerweile, ein eher nicht lohnenswertes Geschäft ist. Das hat er sehr genau auf den Punkt gebracht. Ja, 100 Punkte hast du geschrieben dann, ne? 100 Punkte habe ich drunter geschrieben. Ja, das ist ja auch Und es ist halt das, wir kriegen immer noch Zuschriften von ganz jungen Leuten, die damit anfangen wollen. Und ich sag dir ganz ehrlich, jetzt nochmal anfangen bei Null, so ohne Wissen, ohne Kapital, das habe ich schon 20 Mal gesagt, aber ich sag so immer wieder, nee. Es sieht halt auf den ersten Blick gleich Sieht aus. einfach aus. Und ich dachte, so nach einem halben Jahr, wo ich hier war, dachte ich mir auch, na, können wir eigentlich ja selber mal machen irgendwann, ne? Aber nee, bei Gott will ich mir nicht... Stimmt, am Anfang hast du noch gesagt, Mensch, da könnte man ja in Bayern noch eine Filiale aufmachen. Genau, Mensch, so, das mal so, das wäre so mein Traum gewesen so eigentlich. Halbspaß gedacht. Ja, genau. Das könnte man ja vielleicht mal machen, ist auch, na klar, Julian, Da gute Idee. war schon so 10% Hoffnung dabei, wo ich dachte, das wäre wirklich cool. Ja, so, da kannst du das Leben noch versauen auf jeden Fall. Aber nee, wirklich, das ist zu viel Stress für... Oder die Waage ist nicht gleich sich nicht aus. Nee, also irgendwie das ist, wie MC Boogie immer schon gesagt hat, ne? Das Erfolg ist wie so eine Schwangerschaft. Jeder sieht den Erfolg,
und gratuliere dir dazu, aber keiner weiß, wie oft du dafür gefickt wurdest. Und das trifft so krass im Das ist so Autohandel ein geiler zu. Spruch. Das ist so ein geiler Spruch. Und der trifft aber so krass im Autohandel zu und generell in Dienstleistungsberufen. Ja. Da finde ich fast eine Werkstatt zu betreiben fast noch einen Ticken dankbarer. Weißt du warum? Weil du dann dafür, meistens jedenfalls, für das, was du selbst gemacht hast, haftest. Was ich, du hast einen Motoren kaputten und den machst du ganz. Da weißt du, was du gemacht hast. Wenn du es nicht ordentlich machst, dann machst du es nochmal. Ja. Ja? Und bei einem Auto, ja, wie zum Beispiel der E500, Ja. wo offensichtlich der Vorbesitzer davon schon wusste und das Auto wissentlich mit dem Mangel hat verkauft und schön Kühlwasser aufgefüllt hat und wir, also zumindest scheint es so, wir wissen es noch nie, ne? Aber so ungefähr wird es sein, wir das Auto ohne dieses Wissen mit einem ruhigen Gewissen weitergeben, an den nächsten uns gewährleisten. Und dann stellt sich nach 2 oder 3 Monaten heraus, das Ding zieht Wasser durch. Ja. Das, verstehst du, du steckst da nie drin. Da gab es auch letztens einen Kommentar, wo jemand geschrieben hat, dass die Kunden ja immer vergessen, dass wir die ja nur handeln, wir sind ja Händler. Ja. Das sind nicht unsere Ja. Autos. Nee, die denken aber, die tun dann immer so. Ja, die kommen ja rein, sind vielleicht eine Woche bei uns Ja. und gehen wieder raus. Ja, ne? die tun dann immer so, als hätten wir das alles gewusst. Ja, Aber wie soll ich das wissen, wenn das Auto vom LKW kommt? ja, Alle Flüssigkeitsstände passen, das Auto macht keine Probleme, es fährt einfach frei, mal eine Probefahrt, ist alles in Ordnung. Und dann irgendwie nach, keine Ahnung, 500 Kilometern oder so oder 600 Kilometern stellt der Kunde fest, dass da Wasser rausgeht. ja. Ja. So, ich fahre ja nie jedes Auto 500 Kilometer Probe. Nee. Außer wir holen es auf Achse ab, dann weiß ich es. Ja, Aber in dem Fall ist es halt nicht so gewesen. Ich glaube, als Werkstatt, wenn du einen Kanal hast, so einen YouTube-Kanal, und du machst das vernünftig, macht das auf jeden Fall einen Mehrwert. Definitiv. Was man von dem Autohandel nur bedingt sagen kann. das dauert wahrscheinlich viel länger, Dauert länger. beim Auto. Dauert viel länger. Ja. Weil du siehst ja, dass die Leute zum Beispiel sagen, okay, wir kaufen nächstes Jahr oder übernächstes Jahr eins und dann würde ich bei euch mal vorbeikommen. Ich denke, du brauchst eine viel größere Reichweite, dass das Und dann wirklich laufen Viel, viel macht. größer. Wahrscheinlich das 10-fache, meiner Meinung nach. Ja, Ich denke, das 10-fache an Abonnenten. 5 bis 10-fache, ja. Ja, ich denke 10-fach realistisch, Ja. weil, guck mal, jetzt sagt ihr noch, ich will das und das Auto, dann habe ich das nicht, kann das nicht anbieten. Bei der Werkstatt ist, du hast einen Motorschaden, ja, kann ich reparieren. Ja, Motor bleibt ja mehr oder weniger Motor. ja. Ne? Klar gibt es Sachen, die sind komplexer und manche Sachen sind nicht so komplex. Ja, man kann mehr helfen, man ist viel breiter aufgestellt. Richtig, Ja. genau. Jetzt, sind jetzt dann gleich da hier in Zürich. Wir haben so viel Rohmaterial, glaube ich, auch auf den Speicherkarten, was wir noch nie benutzt haben. Irgendwas klappert hier übrigens auch. Ja, aber Kriegst du das mit? ja, jetzt erst auf der Straße. Ne? Jetzt, ne? Hier auf diesen Bodenwellen. Und das Auto hat eine Vollabnahme bekommen. Ganz frisch. Ganz frisch. Wir haben alles das, was zu machen war, gemacht. Noch geiler war, das war auch geil. Und die Geschichte muss ich noch kurz erzählen. Ja. Der Björn hat ja neue Reifen bestellt, ne? Für dieses Auto passende. Ja. Weißt du, was der Hammer war? Das Auto kam zurück und Vollabnahme geht nie. Warum? Reifen haben keine Prüfzeichen drauf. Keine E-Prüfzeichen. Hm. Mhm. Weißt du, was die Reifen haben? Ich kann mir vorstellen, ja. Aber was Yep. haben die dann da gemacht, bitte? Weiß ich auch nicht. Will ich auch nie ernsthaft drüber nachdenken, um ehrlich zu sein. Also Reifen haben sie ja wohl ein E-Prüfzeichen. Weil, ne? Und hier klappert irgendwas. Merke ich sogar in der Lenkung. Okay, was? Schlägt richtig. An der Vorderachse. Not geil. Aber jetzt erst halt, ne? Ja, jetzt gerade. Jetzt geht's gerade los. Naja, dann fährst du dann TLS, oder? Und ich fahr dann hier. Nee, ich fahr mit dem Ding hier. Jetzt mal das Lenkrad fassen. Ja, oh krass. Richtig so ein. Wir fahren Alter. jetzt so 80. Ach du Scheiße, ja, richtig krass. Mhm. Es klopft richtig im Lenkrad. Genau. So, und jetzt überleg dir mal bitte Folgendes. Aber- Jetzt schaffe ich das Ding zur Vollabnahme. Ja. Krieg einen Mängelzettel oder auch nie, den ich noch abarbeiten darf, ja? Das mache ich. Ja. Dann kriegt das Ding die Zulassung nach erfolgter Nachprüfung, ja? Ja. Dann gebe ich es den Kunden ruhiges Gewissens, weil ich denke, haben sich ja Ingenieure angeguckt. Und der fährt 100 Kilometer, das ist nichts. Genau. Und jetzt fängt es an zu klappern. Ja. So, was soll der dann denken? Was denkt der Kunde im Zweifel? Ja, dann denkt der wieder TÜV und wir sind. Wir sind Buddies und machen zusammen gemeinsame Sache. Genau, weil mir das übelst Spaß macht, irgendeinen geilen Zettel zu kriegen, wo dann irgendwie drauf steht, dass wir Betrüger wären und die Karre dann wieder abhole. Auf meine Kappe. Ja. Quer durch die Bundesrepublik fahre. Und
Wer macht Mitarbeiter beschäftigen, Ersatzwagen hinstelle, das Auto wieder mitnehme und dann daran rumrepariere. Und welcher Händler in unserer Größe macht bitte sowas? Das gibt's doch nicht mehr. Das ist Schwachsinn. Am Ende ist es irgendein verficktes Bauteil für 50 € Ja. und 2 Stunden Arbeit. Noch geiler war, S500 habe ich das schon erzählt mit den Querlenkern. Ja. Hast du das schon erzählt? Ja, oder? Hat das die falsche Seite gemacht wurde? Genau. Ja. Ja, Ja. weil aber die falsche Seite die ausgeschlagenere war. Nur mal Ja. so am Rande. Ja. Das ist aber nie unserer TÜV-Station gewesen, sondern die bei dem Kunden in Frankfurt. Ja. Ja? Das Das ist auch strange. verstehst du, ich meine, ich Weil- hab's gesehen. weil- Ich hab, Björni dachte gestern, hat das in den Raum gestellt, ob die vielleicht vorm Auto standen. Und dann links und rechts. Weißt du, dass die so dumm waren, dass die nicht in Fahrtrichtung gedacht haben, sondern meinst du? könnte auch sein, theoretisch. Aber ich meine, das ist doch. Aber es waren ja beide durch. Ja, Ne? Haben wir also beide jetzt getauscht mit Ja. Kunden for free. ja. Ne? Das sind halt so Sachen, wo ich so denke, Alter, und da bist du mehr oder weniger ausgeliefert der ganzen Sache. Du kannst dich also auf Deutsch gesagt nie drauf verlassen. Du musst dir alles nochmal genau angucken. Und jetzt müssen wir das Auto dann, hoffentlich fliegt jetzt hier nichts ab. Hm. Ja? Ich wackel dann mal hier an den Führungsgelenken rum, so gut wie es geht, aber ich glaube nicht, dass ich was finde. Bin gespannt. Ja, es kotzt mich einfach nur an. Also Freunde, wir sind jetzt von der Autobahn runter und das Klappern wird echt immer fataler. Ne? Wir sind gerade um die Kurve gefahren von der Autobahnabfahrt und da hast du es richtig, das Klappern gehört. Ja. Kommt von vorne links meiner Meinung nach. Wir haben jetzt mal Lüftung ausgemacht. Vielleicht, wenn man jetzt... Spürst du es? Ja. Also wenn du 120 fährst, merkst du es nicht. Ne? Gehört? Ja. Ja. 12.001 stehe ich bei denen an der Scheibe. Weißt du, was der da gemacht hat? Ich gucke so durch die Scheibe, denke, alter Scheiße, wirklich um 12 zu, Kacke. Hob der das Brett auf, um 1, bumm, zack, zu. Wirklich ohne irgendwas. Irgendwas. 1, Nee, genau. zack, bumm, zu. Der hat sich jetzt wirklich, glaube ich, keinen Zacken aus der Krone gebrochen, zu sagen, hier, was willst du denn haben? Haha, Schlüsselgewehr, danke, ciao. Wisst ihr, ich mein? Nee, der hat es einfach Mittag. Das hält ja konsequent ein. Alter. Verstehe ich ja auch, ne? Aber man kann es ja ein bisschen ordentlicher sagen, oder? Jetzt sind wir dazu verdammt, eine Stunde irgendwie rumzulungern. Seit eine Stunde, ey. Das fehlt uns hinten raus wieder. 1, zack, Fenster zu. Es war Oh, freundlicher Alter. Typ auf jeden Fall. Du kannst noch nicht mal nachhaken, irgendwie sagen, komm, ich gebe den 10er, gib mir da einfach. Da war das Direkt Fenster schon zu. Ja. Gib mir da einfach das Auto, ich zahle dir uns 20, ist mir scheißegal. Können wir uns die Karre mal angucken, vielleicht finden wir ja raus, was das ist, oder vielleicht wollen wir es ja lieber gar nicht wissen. Ja. Vielleicht ist das besser. Gute Frage, ja. Ja, aber jetzt mal ohne Mist, wir können das dann gleich mal, wenn wir auf dem Truckstop sind, fahren wir mal im Kreis. Ja. Da hörst du es massiv. Gut. Scheiße, bis gleich. Bis gleich im Kreis. Ich liebe, das liebe ich ja so in alten Autos, immer irgendwie was Neues. Ne? Was hat man von uns gerade gesagt? Normalerweise müsste man eigentlich jedes Auto, so wie wir jetzt, irgendwie mehrere 100 Kilometer Probe fahren, gerade solche alten Autos. Ne? Aber wer bezahlt das? Wer macht das? Wo kommen die Leute dafür her, die auch den Sachverstand haben und, die es auch merken, dass was nicht stimmt? Ja, man hört schon. Ja. Pass auf, 1, 2, 3. Hallo Vollabnahme, ich bin dabei. Nee. Hier nicht, also links unten. Ja, links. Irgendein Lenker, Querlenker, irgendwas. Irgendein Lager am Arsch. Hättest du mal was Anständiges Hätte ich mal was Anständiges genannt, könnte ich die Scheiße jetzt nicht machen. Ne? Das kannst du halt auch dumm übertragen. Ja, ne? gut, stimmt, ne? Also Jürgen hat jetzt nicht so viel Energie. Ich habe Wahrscheinlich alles noch einen Burger gegeben. mehr essen sollen, um hier mal richtig zu wackeln. Ne? Weil es hört sich so an, als würde es doch eher mittig rauskommen. Ne? Also Richtung Lenkgetriebe irgendwie. Ist es denn auch beim Federn? Oh, ja. Aha. Aha. Weil sich irgendwas bewegt, ne? Ja. Da lässt du mich da unten übelst lang wackeln, obwohl es auch so geht. Wir müssen noch ein bisschen an deiner Kondition arbeiten, bis wir da seit dem Making-of. Hier übrigens, so sieht es aus, das Auto. Ne? Die Farbe war Arena Rot Metallic. Eigentlich eine coole Farbe. Auch nicht schlecht, ne? Ja, eigentlich lustig. Habe ich überlegt, ob wir die wieder zurücklackieren sollten.
in Originalfarbton. But it's expensive. Hat der Holger aber gesagt, lohnt sich vom Aufwand her nie, weil die Lackierung gut ist, die drin ist. Ja, Oder drauf ist, weil, wie du siehst, hat man sich ja hier ein bisschen Mühe gegeben, ein bisschen mit einlackieren. ja. Auch da Scharniere alles. Und interessant ist auch, das macht man ja nicht so oft. Oder das machen die meisten ja nicht. Auch Einstiege alles ordentlich auslackiert. Alle Dichtungen abgehabt, die man ja auch sehen kann. Holmend auch die Scheiben waren draußen. Und man hat sich auch hier Mühe gegeben und mit reinlackiert. Ne? Das ist schon gut. Also man hat zumindest Teile, Anbauteile des Motors zurückgebaut und alles in Wagenfarbe mit lackiert. Es wäre halt ein immenser Aufwand, das jetzt nochmal zu machen. Lohnt sich nicht. Und du willst den verkaufen. Ne? Das ist Weißt du, was ich machen würde, wenn ich das Auto verkaufen würde? Der nächste, der ihn hat, ja. ich würde es auch mal so lassen, wie es ist. Weil die Lackierung ist wirklich in Ordnung, Ja. von der Qualität her. Und wenn die Lackierung dann in 10, 15 Jahren mal durch ist, dann könnte man sich mal überlegen, komm, wir machen den im Originalfarbton. So, ja, da kannst du mal nichts. Musst du gucken zu. Ich denke mal, bis nach Hause fahren können wir mit Sicherheit. Ich glaube nicht, dass uns jetzt was auseinanderfällt, aber da muss der Kollege aus der Werkstatt auf jeden Fall mal ran. Ne? Jo. Und ich denke, wenn wir dann ankommen in Dresden, wird es richtig übel. Ich hatte schon mal bei irgendeinem BMW so ein ähnliches Geräusch, da war es glaube ich irgendein Hydrolager. Wir bringen jetzt hier irgendwie eine Stunde Zeit rum. Ich hole uns mal ein Kaltgetränk und eine Maske. Hol uns mal ein Kaltgetränk und eine Maske, das wäre toll. Hier liegt noch einer auf dem Boden, ist das dein? Ja, das ist meine. Das hätte ich dir jetzt einfach genommen. Leck mich am Arsch, nächstes geht die Klimaanlage. Ah, wir sehen uns bis gleich. So, jetzt Stunde rum. Es ist kurz vor 1. Da stehen schon 1, 2, 3, 4, 5. Ich würde mal sagen, so 6 LKW-Fahrer, die sehr wahrscheinlich genauso wie wir auf ihre Scheißautos warten. Mal gucken, wann wir da jetzt drankommen. Nicht? Jawohl. Und in Dresden geht auch schon wieder die Post ab. Währenddessen wir nicht da sind. Irgendwas ist immer, ne? Und aus der Lüftung riecht so nach Opa. Das ist nicht normal. So fährt sich das Auto auch, ne? Das hat meiner Meinung nach vermutlich mal ein älterer hergefahren. Siehst du auch an der Innenausstattung schon eigentlich sensationell. Holzlederlenkrad, schönes Holz drin, Sitzlüftung, Memory-Sitze, Schiebedach. Eigentlich cool, ne? Eigentlich geil, ne? Richtig gut. Soundsystem. Auch die Kombination von außen innen. Sehr elegant, ne? Hat zwar nur das 17 Zoll Rad drauf, aber sonst Zustand auch auf den ersten Blick ziemlich cool. Hat hier zwar ganz ein paar Einschläge drin von anderen Türen. Hier sind so Oh ein paar ja, Dellen hier. drin auf jeden Fall. Wieder was für unseren Dellenmischer, ne? Reifen sind aus 15. Da würde ich jetzt mal sagen, die gehen noch. Ja, vom Profil her alles noch tutti und läuft auch schön, ne? Und halt echt selten eigentlich, ne? Übelst, also unglaublich, wie selten so ein Auto mittlerweile ist. Weil das ist wirklich ein deutsches Fahrzeug mit Checkheft und letztes sowieso erst gemacht, also alles schön eigentlich, ne? So wünscht man sich. Innen drin ordentlich sauber, nie abgeranzt, nie abgeschranzt, ne? Die Sabine. Hier ist der letzte Service, bei 76. Sabine hat den gefahren? Die Sabine, ja. Okay. Hat fast ein bisschen so Nostalgie, ne? Nostalgie und Youngtimer-Vibes Ja, irgendwie. genau. Ich sagte so wie es ist, die Fahrzeugkategorie wird man Youngtimer werden, auf jeden Fall. Ja. Und ich werde nie vergessen, mein Geschäftspartner hatte 2007 genau so ein Auto. Aber mit dem alten Motor mit 272 PS. Ja. Und in grün, innen drin auch beige, so wie der jetzt hier. Ja. Ich meine etwas anderes Holz. Da hat er damals, der ich nie vergessen, das hat er mir dann erzählt, vor seinem Bruder mit dem Ding rückwärts eingeparkt. Der Bruder stand so da und hat ihn gequalmt. Ja. Und der parkt so rückwärts mit dem Boot ein, 2007. Muss man sich vorstellen. 2004 kam die Kiste raus. Da war das ein übelstes Mondfahrzeug. Und der Bruder steht so da, hat damals so zu Immobilien gehandelt und hocht so und guckt so die Karre an und denkt, Mensch, Alter, bist du Millionär oder was? Ja, Ja, wirklich. Ja. Ohne Mist. Und das Krasse ist, dass meiner Meinung nach das definitiv das Auto von Mercedes eines der Fahrzeuge von Mercedes werden könnte, welches Kultstatus genießen wird. Denke ich auch, ja. Insbesondere die Bauform. Ja. Weil ich das hier schon ein bisschen sehr originell finde mit den Scheinwerfern, wie sie das Design konzipiert haben. Und ich finde halt den Innenraum halt geil. Problem ist halt, du kannst auf der Rückbank 1,85 oder 1,84 sitzt hinten so. Ja. Also für Kinder ging's. Funktioniert auch mit Kindersitz ganz gut. Aber eben für erwachsene Leute auf längeren Strecken ist die Rückbank nix. Ja, aber es ist halt echt ein cooles Auto. Ist halt dann Sie- doch mehr E-Klasse als S-Klasse, ne? Muss man sagen. Ja, ist es. Ist ja ein 211er letzten Ja. Endes. Ja, aber viele denken halt, CLS ist irgendwie S-Klasse, aber ist es ja nicht. Nee, ist ein 211er. Sieht man auch, die Gene sind ja überall da.
Ne? Die Sitze sind quasi identisch gefühlt. Ja. Lenkrad, alles, die Armatur ist vergleichbar, ne? Kombi-Instrument, alles dasselbe. Ich glaube auch selbst die Achsen und Co. ist alles 211er. Fahrwerk und so, ja. Fahrwerk, alles 211er. Gab es mit Luft, das ist jetzt eine Static-Federung, also sprich Spiralfeder. Sprich, es kann nichts kaputt gehen. Theoretisch kann höchstens die Feder brechen und in den Reifen stecken. Das würde gehen. Ja, gut. Aber ansonsten kann da an der Stelle nicht viel kaputt gehen. Ne? Und die gab es halt als 55er und als 63er. Geil. In dem Modell, jetzt ist es am Facelift, wäre es dann theoretisch ein 63er. Fett. Obwohl, warte mal. Nee, der hat nur die Facelift-Maschine. Ach so, Ja, der hat nur das neuere Motorchen mit Aber das 292 PS. also ein Twitter quasi. Genau, die haben dann eine neue Maschine, aber alte Optik. Krass. Na, die neuen, das Facelift hatte dann das Dreisprechlenkrad drin. Die hast du noch den Oldschool-Look. Oh, ich finde das aber cooler, muss ich sagen. Ja, ist ganz ehrlich, ne? Ich finde ja Holz-Lederlenkräder ja sowieso geiler. Ja. Ja, das ist so geil. Ich habe da gerade so alles ausprobiert in dem Auto und mal rumgefummelt, wie ich eben so bin. Ne? Und es geht erstmal alles. Klima geht auch wunderbar. Wir haben übrigens nur 33,5 Grad. Ja, das geht. Auch hier die Bländchen sind noch ganz. Ne? Der Klassiker. Brechen immer die Nasen raus. Und hier, ganz wichtig, Kunde, damit kann keine Sau mehr was anfangen. Wie geil der Gibt's einen Schaltknopf Adapter dafür? aussieht in diesem Ja, Holz. überragend Übelst edel. Ja, Das ist der Wahnsinn. Ne? extrem gut. Harman-Kardon und Soundsystem, große Alter. Klima mit Wechsler. Also ist schon hier alles abgeledert, echt cool. Ne? Auch einfach mal Armaturenbrett. Da, ganz ehrlich, das sieht, auch wenn die Karre ist alt, ne? Die ist 12 Jahre. Und das wirkt aber gar nicht alt. Der hat 76.000 Kilometer jetzt drauf. Eigentlich nichts. Zeitlos. Wirklich zeitlos. Was mir immer imponiert hat, ist das hier so. Das fand ich irgendwie immer krass hier. Ich weiß auch nicht. So, ja. Ehrlich jetzt. Ja, das ist so ein bisschen wie beim CL auch, ne? Ja, genau. Und dann halt das Geilste ist eigentlich das. Ja, Ne? Keine rahmenlose Tür. Zu geil. Wenn die jetzt noch weg wäre, die das, B-Säule. das wäre Alter. krank. Ja. Das hätte, ganz ehrlich, die B-Säule weg, das Ding hätte so gekickt. Das wäre so der Hammer gewesen, aber das ging halt wahrscheinlich nicht. Dann schauen wir jetzt mal, dass wir nach Hause kommen. Ja, laut Navi schon eine Stunde Stau. A4 Nossen. Geil, ich freue mich. Müssen wir mal gucken, ob wir das irgendwie umfahren können. Okay, gut. Hä? Ich hoffe, ich finde das alles. Ich habe kein Handy. Oh. Der Julian Lostheimer Sichtig, hat ja heute früh komplett vergrunzt. Aufgrund, dass er sein Telefon hat nicht geladen, dementsprechend der Wecker also nicht funktioniert. Es ist so ein bisschen so ein Déjà-vu mit einer Fahrzeugbatterie mit Plattenschluss. Ja, wirklich. Ja. Und jetzt ist natürlich wieder mal der Punkt erreicht, dass der Julian wieder nicht weiß, wie er nach Hause kommt. Und sein Handy nur noch sagenhafte 1% Akku hat. Ich lade Und gerade zu Hause liegen. seitdem der bei uns arbeitet, mindestens 3 Ladegeräte schon an der Tankstelle geholt hat. Für 20. Alter. 3-mal! Und jedes Mal nie auf die Idee kommt, sich eins mitzubringen. Gut jetzt. Ich hole mir jetzt ein Ladegerät. Ich gehe jetzt. Bis dann. Ist besser, wenn ich jetzt gehe. Ciao. Ich habe auch den Eindruck jetzt, ich habe mir jetzt so gut wie es ging eben mal ein bisschen ausdrehen lassen. Oder nie bis Anschlag, aber eben so bis 5,5. Und um im 4. Gang mal ein bisschen mit 5,5 über die Bahn gescheucht, ne? Dass er sich mal ein bisschen jetzt rückzu ein bisschen frei fährt. Und der wird jetzt schon, ich bin von der Autobahn gerade runter, haben wir ein bisschen rausbeschleunigt, ne, auf der Landstraße. Und er wird jetzt schon agiler. Dynamischer im Ansprechverhalten auf jeden Fall. Mhm. Da spürst du schon. Also es bringt auf jeden Fall jetzt schon was. Na, mal sehen. So, der hat nur den Fahrschutz verloren, ne? Jo. Wenn du im Rückspiegel guckst und es fliegt irgendwas weg, dann weißt du Scheiße. Ja, zum Glück war da nicht jemand direkt hinter mir. Genau. Oder irgendwelche Flüssigkeiten sich komplett auf der Straße verteilen. Na, ich habe schon darauf gewartet, auf die Verkehrsmeldung dann, dass irgendwelche Fahrzeugteile irgendwo. Aber Gottes Willen. da gab es keine. Aha. Umfrage noch für den Porsche, für die Heckleuchten. Ich würde sie ja tauschen. Ich würde Ja. die Heckleuchten putzen. Rückleuchte und dann muss hier wieder der Schriftzug drauf, ne? Ja. Ach, wie wirkt der, wenn ich so daneben stehe, übers Topwatch? So, irgendwie ist das ganz schön hoch. Ich mag das Kennzeichen. Pass auf. Labert mich da hinten noch voll früh um 7:30 Uhr und schickt mir irgendwie einen Post, einen Link oder was von dem Paket, was er nach Hause geliefert bekommt. Da sage ich so, Kunde, hast du noch alle Tassen im Schrank? Ob er da mal nach Hause fahren könne, das scheiß Paket in Empfang nehmen. Da habe ich gedacht, hat er bei Amazon ein paar Schlüpper bestellt oder was? Und dann muss er jetzt hinfahren, die Scheiße holen, ne? Ne, da hat der Kollege sich einen neuen Wecker bestellt. Nicht? Mein lieber Hacksangsverein. Neu gebrauchten Wecker, ne? Hier läuft's bei den Leuten. Guck mal, was ich für einen geilen Wecker habe. Gar kein Kunde. Fettfleck. Mahlzeit. Was haben wir hier? Den haben wir ja
kurz gesehen, ne? Als wir los sind, ist der quasi geliefert worden. Audi S5. Was ist denn das brillant? Was ist denn das für eine Farbe hier eigentlich? Ja? Navara. Navara Blau. Hat man das schon mal auf so ein Ding? Ich glaube ja, ne? Ja, auf dem A7 hat man dieselbe Farbe, ne? Das ist schon echt phänomenal, oder? Schönes Ding. Schön Bang & Olufsen, Head-Up-Display. Ja, also wirklich sehr, sehr schön. Start- und Top-Paket, also wirklich spektakulär. Mahlzeit. Was können wir für dich Schönes tun? Ach, du wartest. Gut. Du holst ein Auto ab, das ist immer schön. Den Kollegen. Jawohl. Den GT3-Look haben wir heute verkauft. Da kam ein Tscheche, der hat quasi, die haben eine Firma, die machen nur Porsche. Und im Kundenauftrag holen die, reparieren die und verkaufen die. Und der hat sich das Ding angeguckt, hat wirklich eine Probefahrt gemacht, hat sich alles Technische angeguckt, hat einen seriösen, vernünftigen Preisvorschlag gemacht. Da haben wir ohne Rumpfverwandel gesagt, jawohl, geht los, Feuer frei. Zack, verkauft die Bude. So schnell kann das gehen, stand irgendwie 2-3 Wochen hier rum. Ja? Und das ist halt immer cool. Sowas macht halt Spaß, wenn du dann halt vernünftige Leute hast, die seriöse Preisvorschläge unterbreiten. Als mit irgendwie, was weiß ich, die Kiste kostet 27 und die erzählen dir irgendwas von 21 oder irgend so ein Quark. Ich würde sagen, wir machen jetzt einen DAX. Feierabend für heute, ist es schweineheiß, morgen geht es auch noch mal rund. Und mal sehen, was die Woche, wie die dann zu Ende geht. Wir haben zwar ein bisschen was verkauft, aber so wahnsinnig viel, jawohl, war es leider nie. Aber ich gehe mal davon aus, dass es wie im Winter minus 10 Grad, 20 cm Neuschnee ist fast genauso tödlich wie fürs Autohandelsgeschäft wie 35 Grad in der Sonne. 7 Monate Lockdown-Ende und die Biergärten und die Kneipen haben Gott sei Dank offen. Ich persönlich hätte auch Besseres zu tun, außer hier rumzuhängen eigentlich und Autos zu verkaufen und zu kaufen und zu verkaufen. Das ist aber unsere Leidenschaft. Deswegen sind wir ja hier. Und, aber ich denke, die Kunden kommen bald wieder zurück, sobald sie alle im Urlaub waren. Bis dann, Leute. Tschüss.